Ja, grüß euch benannt und einen Sakrisch-Gurden. Jetzt Kasperl. Okay, Leute. Wollen wir hoffen, dass heute der letzte Teil davon ist. Versteht mich nicht falsch, es hat mir jetzt sehr viel Spaß gemacht, aber ich habe ein paar Sachen, die mir so durchs Ogerstübchen, durch mein persönliches Ogerstübchen geistern, die ich eventuell in nächster Zeit mal angreifen wollte. Es waren jetzt die Resonanz für meine Meinungsvideos waren für das letzte jetzt gar nicht mal so schlecht. Dementsprechend schaue ich, dass ich davon auch wieder ein bisschen mehr rein tue. Und ist jetzt dann auch nach, wir sind jetzt bei 3,5 Stunden. 4,5 Stunden insgesamt wären es sicher am Ende bei meinem Tempo mit der ganzen Reactorei. Dementsprechend, Leute, bin ich dann auch froh, wenn das reine Thema dann auch erstmal wieder Ding ist, ne? Und dann mal andere Sachen wieder kommen. Richtig. In diesem Sinne. Ich habe die Kommentare der letzten 3 Videos noch nicht behandelt. Das mache ich am Samstag. Datum, Wetter, Uhrzeit, heute ist Donnerstag, 5:45. Direkt nach der Malochen unter die Dusche und jetzt hier vor den Rechner mit einer Katze auf dem Schoß. Dementsprechend, Leute, der mit lange benannt. Hockt's euch her. Hammer mehr. Reißt euch Häube auf. Mir ging einer in rein. Wo war stehen geblieben, Digga? Discord, ja. Discord. Ohne Scheiß, ich hoffe, dass zumindest jetzt die Hälfte von euch Minimum einfach vorm Rechner hockt und sich einfach schämt. Spielt eigentlich einer von euch Killing Floor? Wie bitte? Wie bitte? Ja, ich habe mich die letzten Jahre zu viel mit dem Mann beschäftigt. Rainer streitete sich immer vermehrt auch mit der Polizei, was dazu führt, dass diese ihn schlussendlich selber anzeigen. Weil Rainers Pornhub-Account gesperrt wurde, lädt er seine Kunstwerke jetzt auf Xhamster hoch. Und nachdem Rainer sich jahrelang auf YouTube kreativ entfaltete und gegen die Hater immer noch nicht aufgegeben hat, erreichte Rainer schließlich auf YouTube die 100.000 Abonnenten. Ja, wie viele davon gekauft waren, da kann ich jetzt keine genaue Zahl nennen, aber ich würde mal über 90% auf jeden Fall schätzen. Ne? Momentan gehen die Hater davon aus, dass ich mir den selber angefertigt habe. Das ist natürlich Bullshit. Mal rein angenommen, ich hätte ihn mir selbst erstellt, es wäre trotzdem ein echter. Ganz ehrlich, den hätte ich wirklich gerne, aber ich weiß, der ist nicht bezahlbar. Es gibt vollkommen schwindelige Leute, die da sehr viel Geld dafür ausgeben würden. Ich hätte sehr gerne Reinis hier Playbutton. Weil es letzten Endes Tatsache ist, dass ich ihn letzten Endes Tatsache ist, Digga. verdient habe, weil ich eben die 100.000 erreicht habe. Ich hoffe, dass der Button Rainers komm. Wir geben es uns nochmal. Ich hoffe, dass der was? Rainer? Der was? Button Rainer Button. Rainers neue Überwachungskamera, die wie getauft wurde. Alter, wie die Dachterrasse ausschaut, Alter. Das kannst du doch keinem mehr erzählen. Das kannst du doch keinem mehr erzählen. Unfassbar. Der ganze restliche Hof auch, ne? Müllkippe ist ja ein Naherholungsgebiet dagegen, was der jetzt hier seinen Hof geschimpft hat damals. Erklärte sich erstmals als Schutz gegen ankommende Hater, schafft damit aber nur noch mehr Anreize für Besucher, katapultierte Autoreifen, geworfene Schweinsköpfe und sehr, sehr viel Lärm. Die rennen natürlich gleich weg. Ja, zu der Nummer jetzt hier, ne, die riesige Bombe, wo sie die Kugelbomben rausgeschmast haben, habe ich auch schon oft was gesagt, aber ich kann es nicht oft genug sagen, wer sowas macht, ne, ist ein hochamtlicher Hufeisenbesitzer und wird weggesperrt, easy. Ne? Das ist klar grenzüberschreitend und klar nicht in Ordnung. Also ich stehe da an der Seite, ne? Passt der Explosion. Jetzt passt auf. Rainer erhofft sich außerdem, dass Leute für ihn Sachen bestellen.
Ganz ehrlich, da kann das ganze Scheißdorf abfackeln durch so eine Nummer. Und packt auf seine Amazon-Wunschliste vielsagende Produkte wie ein Fernglas, Stacheldraht und 5 verschiedene Achtung nicht betreten Schilder. Ich werde mal den Rest des Monats, den Rest des Novembers, werde ich mir auf die Wunschliste zig Sachen draufpacken, die ich gerne hätte. Jeder Ja, das hast du davor und danach auch noch gemacht, nicht bloß in dem November. Das ist halt auch wieder bezeichnend. Nur Rainer denkt, wenn er jetzt sein Nicht-Betreten-Schild dahin macht, dann halten sich die Leute da dran. Ne? Das ist auch wieder so eine urdämliche Vorstellung. Als ob, Rainer. der mir etwas schickt, unterstützt dadurch automatisch meinen Dein Kampf gegen Mobbing, ja genau, halt dein... Kampf gegen Mobbing. Aber ich bettel weder um Geld. Das Häuschen, das Rudi Winkler seinem Kind einst vererbt hat, mit der großen Hoffnung, dass sein Sohn ihn stolz macht. Ich sage jetzt mal, Klar, mein seinem klar, Kind einst ich bin eh kein großer Fan von Kleinkindern, vererbt hat, mit der aber das hat man dem als Kind schon angesehen, was das einmal für ein Dirnenspross wird, oder? großen Hoffnung, dass sein Sohn ihn stolz machen würde, gleich nunmehr vererbt hat mit der großen Sorry, dass ich so viel zurückspule, aber ich bin gerade am Trinken nebenher. Hoffnung, dass sein Sohn Die Sachen sind immer nur saukurz eingeblendet. Das hier, ne? 20 IQ-Punkte mehr und das hier hätte Realität sein können. Vielleicht nicht mit so einer ganz so hübschen Frau. Was will die da? Aber so ähnlich in der Richtung hätte das da ausschauen können. Unfassbar. Es ist unfassbar, Digga. ihn stolz machen würde, gleicht nunmehr einer alten Call of Duty Map oder heruntergekommenen Stadt aus Fallout 76 als einem ehemaligen Bauernhäuschen. Glaubst du, dass dein Vater auf dich und was aus dir und seinem Erbe geworden ist, stolz wäre? Mein Vater würde mich erschlagen. Nicht gerade verwunderlich bei einem Mann, der Löcher in die Türen bohrt, um ein Kabel zu verlegen. Ist auch so seltenst dämlich, Rainer. Also diese Kabelführung, die habe ich bei ihm auch noch nie begriffen. Ich weiß, Kabel verlegen im großen Stil ist nervig, ne? und madet an, aber bitch please. Das muss doch nicht. Man kann doch ja gerade vor allem ich weiß nicht, was das für ein Material ist hier von den Wänden. Hau halt einfach unten durch die Wand ein kleines Loch. Verleg das Kabel, hol dir so diese weißen Klammern an der Wand entlang, Gasbissen. Und während Rainer in seinen Streams vor einer verdreckten, stinkenden Tapete sitzt und wie so oft behauptet, er würde hart arbeiten, Auch die Fresserei, ganz ehrlich, ich würde den Teufel tun. Ja? Ich hätte es hier getrunken, weil trinken muss man, sehe ich auch ein. Wenn Leute saufen im Stream, also, ne? Mir alles Wayne. Aber die Fresserei, die muss wirklich nicht sein. Es sei denn, wie gesagt, du machst irgendwie so einen Stream-Marathon, 12 Stunden oder sowas, ja? 8 Stunden. Aber auch da wäre es mir lieber, wenn die Leute sagen würden, hier, Digga, wir machen jetzt hier 5 Minuten kurz Pause oder 10, ne? Wie auch immer lang man braucht, um sich schnell was irgendwie ins Gesicht zu stopfen, weil diese Ewigkeitsstreams sind ja auch nichts Alltägliches. Oder ne, ich streame morgens 4 Stunden und dann abends nochmal 4 oder was weiß ich, keine Ahnung. Hauptsache, man setzt sich nicht dahin und schmatzt den Leuten dieses scheiß Mikrofon rein. Es ist auch überhaupt nicht schön, gerade irgendwie so ein 230 Kilo Dulli dabei zuzuschauen, wie er sich die Pizza vom Brotzeitbredel direkt ins schiefe Ogermaul schürt. Nur weil er mal wieder zu faul war, sich Besteck abzuspülen. Kündigen, schneiden, rendern, hochladen, ankündigen. hat sich um ihn über die Jahre eine Hater-Bubble formiert, die in Sachen Kreativität ambitionierter ist, als Rainer es jemals sein könnte. Das Drachen-Game wurde über die Jahre zu einem kreativen Universum, in dem massenweise Premium-Content des Internets entsteht. Ganz ehrlich, Oger. Die Oger-Klemmbaustein-Schanze.
Wahrscheinlich wäre es besser als die aktuellen Lego-Produkte. Hätte der gute Held der Steine wahrscheinlich mehr Gutes darüber zu berichten. Laut einer Datenauswertung des Spiegels kommen innerhalb 2 Wochen um die 58.000 neue Beiträge hinzu, die mit dem Thema Drachenlord zu tun haben, von denen gerade mal ein Bruchteil davon tatsächlicher stumpfer Hate ist. Das ist mein Pferd, der Blue. Blue! Servus, Rainer. Handgefertigte Actionfiguren, Modelle von Rainers Haus oder Rainers übergewichtigen Person, Lebkuchen, Ah, die arme Katze, Leute, lasst das doch. Du. Oh, das Lebkuchen aus. Häuser zu Weihnachten, selbst erstellte Animationen von 2D zu 3D. Nicht zu vergessen, Point-and-Click-Adventure vom guten Troll Lindemann. Wer das noch nicht kennt, ne, gönnt euch. Geht mal bei dem auf dem Kanal, das ist da sicher irgendwo verlinkt. Ja, und das hat mir sehr viel Freude bereitet. Stundenlange Projekte in Blender, Kurzfilme, Parodien von Filmen und Ja, wir haben auch einige, ne, auch mit Kooperation mit dem guten Troll Lindemann, auch den ein oder andere musikalische Werk hier rausgemeddelt. Der hat auch noch seit, ich glaube, 2 Jahren, wenn's lang, 3 Jahren fast. Ich glaube, 2,5 Jahren hat er noch was von mir, was ich ihm eingesungen habe, was wir eigentlich umsetzen wollten, aber na. Serien bis zum sogenannten Netflix und sehr, sehr viel Memes. I should be back in school on the other side of the ocean. Ein eigenes Spiel, an dem Leute teilweise Jahre Eins? Jede Menge. daran gearbeitet haben. Die berühmte CSGO-Map der Drachenschanze, in der man das schreiende Haus taktisch in die Luft sprengen kann. Wir sind immer noch stärker als ihr und ihr könnt mich nicht besiegen. Ganze Comic-Reihen, Illustrationen, haufenweise Songs über den Drachen, der in seiner Burg sitzt, im Studio vertonte Hörspiele und ein Das ist hier auch geil. Träger KG, die 3 Fragezeichen. Nö. Und der Zombie vom Schauerberg. und einer so komplexen historischen Archivierung der Geschehnisse, dass ich euch mit 2 Minuten Google Rainers Steuererklärung von 2018 zeigen kann und weiß, dass er am 27. März 2019 um 14:33 Uhr die Worte "Fick dich, du Arschloch" aus seinem Fenster gebrüllt hat. Video gehört, glaube ich. Oh, Vorsicht, Da ist hier wieder Corpus Claudius, ja. Vorsicht mit die Füße. Von Trash-Comics und schlecht bearbeiteten Bildern bis hin Ich mag ja Ricarda Lang auch nicht, aber das ist zu gemein, Digga. Das ist wirklich. zum Lügenschatz mit Insidern aus dem Drachengame, der irgendwo am Altschauerberg vergraben wurde. Als er hingerichtet wurde, waren seine letzten Worte. Stellt euch nur mal vor, der scheiß Lügenschatz würde da irgendwo immer noch liegen. Und dann passiert irgendwas, keine Ahnung, ne? Das dafür sorgt, dass der erhalten bleibt. Und die nächste Spezies, ne? Vernunftbegabte Spezies auf dem Planeten, wenn es uns schon seit zigtausend Jahren, seit Jahrmillionen nicht mehr gibt, deren Archäologen graben den Lügenschatz aus. Die denken sich auch, Digga, das ist nicht nachvollziehbar, wie diese Spezies, hier die dominante Spezies auf diesem Planeten werden konnte. Ihr wollt meinen Schatz, den könnt ihr haben. Guten Sanitärbalance, ist auch gut. Sucht ihn doch. So skurril diese Bubble auch ist, sie ist immer noch mit Abstand die kreativste und einzigartigste Internetnische, die man im deutschen Raum nur finden kann. Es ist das Universum vom sogenannten Drachengame. Rainer Winkler, Hosenpinkler, Rainer Winkler, Hosenpinkler. These kommen zu mir. 5427 Old Sayrburg, Mississippi. Im Oktober Oh, klasse. 21 stand Rainer dann schließlich vor Gericht. Ja, und wie er da stand. In all seiner Pracht. Ja, mit dem räudigen, ranzligen Slipknot-T-Shirt. Schaut es euch an. Schaut es euch an. Ne?
Wenn der um die Ecke geht, dann folgt ihm der Arsch erst 5 Minuten später. Mit dem Slipknot-T-Shirt und allem drum dran. Vogelnest auf dem Kopf. Aber schön hier die Schwabbelärmchen hier in die Seite gestemmt. Ja. Oh, das ist auch wild. Ich glaube, ich war noch nie vor Gericht, aber ich glaube, vor so einer Gerichtsverhandlung, da musst du dann auch mal kurz stehen eine Zeit. Ich glaube, da schaut das scheiße aus. Die Stühle waren ja auch so eine Nummer. Ne? Wenn du jetzt hier die Breite von dem Hintern nimmst und dann vergleichst die Breite der Armlehnen dieser Stühle da, da wird es im wahrsten Sinn des Wortes dann doch schon ein wenig eng. Besprochen wurden dort die sich Und auch Jimmy McGill hätte für Reini bei der Bewährung keinen besseren Deal rausschlagen können, Digga. über Jahre angehäuften Vorfälle von Sachbeschädigung, Beleidigung und Körperverletzung von, Leuten. So sieht das im Übrigen aus. Na, da. Wenn er hier mit seiner ganzen Kraft zuschlägt. Und es sieht so im Übrigen auch aus, wenn sich jemand verteidigt. Ne? Ihr glaubt es zwar, dass da vielleicht einfach ein bisschen zurückgebliebener, dicker Spacko da mit seinen Kinderfäustchen auf die Faust von jemand anderem einschlägt, der einfach nur so sich an einem Zaun festhält. Nein. Das hier, meine Freunde, das hier ist Bilderbuch hier Selbstverteidigung, Digga. Verletzung von, Leuten, die zu ihm fuhren, um ihn vor seiner eigenen Haustür zu provozieren. Gegenseitig halt beleidigt. Und Ja, Sie zoomen jetzt schon hin. Ich wollte es gerade sagen, es ist perfekt beschrieben. Maximilian Kasch, Opfer. Der Typ ist das absolute Opfer gewesen. irgendwann kam er, dann stand vor dem Zaun und haut durch den Zaun durch und trifft mich am Kopf. Ja, seitdem fehlen ihm leider so ein paar Tassen aus dem Schrank, ne? Das Geschehen, nichts zu verpassen, standen Leute teilweise schon um 3 Uhr nachts vor dem Gerichtssaal und warteten auf die Ankunft des Drachen. Ja, das muss man aber dazu sagen, an alle Leute, die jetzt dieses Video vielleicht dann sehen und damals nicht am Stissel waren, das ist hier mittel in der Corona-Zeit gewesen. Ne? Also der Tag hier vor diesem Gericht, Berufungsverhandlung, die Oktoberverhandlung war 2021 und die Berufungsverhandlung im März 22. Na, da waren noch Corona-Regeln, war noch hier, dass nicht so viele Leute nicht so viel Zuschauer in die Gerichtssäle durften, wegen Abstandsregelung etc. Ja, natürlich aber es waren trotzdem viel mehr Leute. Natürlich hatten da die Leute irgendwie Schiss, dass sie nicht mehr reinkommen. Und gerade die kann ich nachvollziehen, die halt ein bisschen längeren Turn auf sich genommen haben, um dahin zu segeln. Die sind halt dann, die haben sich dann, um auf Nummer sicher zu gehen, da zeitnah hingestellt, weil sie gedacht haben, ich bin jetzt hier nicht 300 Kilometer nach Nürnberg gefahren, für die scheiß Drachenverhandlung, damit ich danach nicht in diesen Drecksaal reinkomme. Ne? Also sehe ich. Der Drachenlord legt sich mit fast jedem Gegner an. Beim Prozessbeginn aber wird aus dem YouTube-Ungeheuer ein zahmes Lamm. Der 32-Jährige legt ein Geständnis ab. Mit zerrissenem und stinkendem Slipknot-Shirt mit... Ja, und auch das ist halt wirklich so eine Sache, wenn ich Richter wäre, und ich bin ein sehr, sehr, sehr liberaler Mensch. Ich bin wirklich ein liberaler Mensch, der der Meinung ist, hier Tattoos, Piercing, Klamotten, scheißegal, jeder soll rumlaufen, wie er es für richtig hält, ist mir vollkommen wurscht, ne? Solange es nicht irgendwie hypersexualisiert ist in der Öffentlichkeit, ne? Die Sachen sollte man dann in seinen entsprechenden Etablissements abziehen, ne? Aber es muss doch einem Rainer Winkler klar sein, wenn er da aufschlägt in diesem Gerichtssaal und das sieht so aus, als hätte er dieselben Klamotten seit 3 Wochen angehabt, pennend unter der Brücke, mit diesem Slipknot-T-Shirt, mit den Löchern drin, der ganzen Scheiße, die Assi-Friese, den ganzen Müll, muss ihm doch klar sein, dass das der Richter ihm höchstwahrscheinlich als Respektlosigkeit interpretiert und sich dann sagt, hier, Digga, du nicht.
einem Loch so groß, dass man ganze Autos dadurch fahren lassen könnte, betrat dieser schließlich hin und her wongelnd mit abgelaufenen, kaputten Schuhen unter einer großen Menge an filmenden Kameraleuten den Gerichtssaal. Und dann kommst du so in den Sitzungssaal. Damit hast du das Bild bestätigt. Und der Richter, du wirst es ihm nicht beweisen können, der Richter hat dich gedanklich schon verurteilt. Ja, eben genau das. Genau das. Ihn hier finde ich sowieso super. Ich weiß nicht mal genau, wie er heißt. Er kommt irgendwo aus Niederbayern. Ich glaube, studiert hat in Regensburg, was lustig ist. Ich habe auch eine Zeit lang in Regensburg gewohnt. Der ist richtig cooler Dude. Schaut euch mehr von dem an. Ich habe jetzt... Der heißt irgendwas... Sehr Konstantin, irgendwas... Ich kann euch nicht mal sagen, wie er heißt. Absolut stabiler Dude. Ne? Und unter einer großen... Und schenkt euch WBS. Der Solmecke, der war vielleicht irgendwann mal irgendwie Anwalt. Inzwischen ist der zu 100% Influencer mit Anwaltsdiplom. Der ist halt Influencer, nebenher noch Anwalt. Und ich finde, das merkt man, wenn man vergleicht, was der früher für Videos gemacht hat, zu was er heute für Videos macht. Ich meine, man musste es damals schon in zweifacher Geschwindigkeit laufen lassen, weil der Mann halt einfach spricht, als hätte er 5 Valium zum Frühstück gehabt. Aber inzwischen die ganzen Thumbnails, das ganze Ding, die ganze Gelumpe-Zeug, das ist halt mehr Show, das ist mehr Bullshit und ich gebe auch nicht mehr viel darauf, was der Mann sagt, weil bei Influencern ist es nun mal so, du filterst das, was du sagst, weil du weißt, was wie bei deiner Community ankommt. Ne? Und Influencer mit einer so großen Reichweite sind so sehr auch durch ihre Community irgendwie schon selber beeinflusst, dass du auch keinen klaren Satz mehr rauskriegst. Ich finde aktuell von den Leuten, die auf YouTube unterwegs sind, Anwälte sind ihn hier von gerade eben extrem gut. Auch sehr stabile Meinung hat auch zur Cannabis-Legalisierung. 3 Daumen hoch. Und den Anwalt Boos, den feiere ich komplett. Das ist ein richtig, richtig stabiler Dude auch. Ne? Der hat einen Arsch nicht so weit droben, der setzt sich da rein, der bleibt ruhig, der erklärt das Ganze auf einer relativ unterhaltsamen, aber nicht zu Kasperle-Theater Variante. Ich finde es echt viel, viel besser. Schenkt euch den Solmecke. Das ist wirklich nur noch Zirkusshow. Und schaulustigen Meute war die Entscheidung des Hohen Gerichts auf einmal gefallen. Rainer Winkler musste für die nächsten 2 Jahre ins Gefängnis. Siegesgeheul! Boah, ich weiß noch, wie das damals war. Seine ganzen dreckigen Lügen, das scheinheilige sich entschuldigen da vor Gericht, die ganze Nummer. Und die Richterin hat es ihm nicht abgekauft und hat ihm 2 Jahre Camp Knacke gegeben. Und dann sitzt du da und denkst dir, ja, endlich, jetzt ist passiert. Saugut. Und da wird er wohl nicht in Berufung gehen, weil der Rainer hat ja immer groß getönt, dass er gesagt hat, hier, er geht für seine Überzeugung etc. auch in den Knast, wenn es notwendig ist. Ja? Reingeschissen, gar nichts. Sofort Berufung eingelegt. Der andere Richter wollte sich den scheiß Schuh nicht anziehen und fertig war's. Ne? Wieder Bewährung gekriegt. Die endgültige Gerichtsentscheidung, ob dies dann wirklich rechtskräftig werden sollte, solle aber erst 1 Jahr später fallen. Und Nein, nicht ganz ein Jahr, das war 5 Monate später, ziemlich genau 5 Monate später, ne? November, Dezember, Januar, Februar, März, ja, 5 Monate. März 22 war das. Ich glaube, nagelt's mich nicht fest, ich glaube, es war ein Dienstag, 22., 23. in dem Bereich. Der Dienstag der 3. Märzwoche, bin mir ziemlich sicher. Oder war es der Mittwoch? Dienstag oder Mittwoch? Ich weiß, dass ich hatte geplant, da hinzufahren. Unter einer jubelnden Meute. Beziehungsweise ich hatte geplant, kurz vorher zur Schanze zu meddeln. Aber da war er nicht mehr da. Darauf freute, die nächsten 2 Jahre lautstark vor dem Gefängnis zu stehen, in dem der berüchtigte Drachenlord eingesperrt ist.
Aber stellt euch vor, die Leute hätten einen Fanpost ins Gefängnis geschickt, Digga. Breitsamer Honig und so ein Shit. Alter, die Leute mit der JVA, die wären auch komplett apeshit gegangen. Jetzt kommt Gebrülle. Bitte sagt, dass er da Gebrülle reingeschnitten hat. Guten Morgen. Oder sich Okay, das war jetzt ein bisschen wenig. Ich hätte gedacht, da kommt ja noch verdammte Arschlöcher. massenhaft freiwillig verhaften lässt, um noch näher am Drachenlord zu sein, stand Rainer nach langer Zeit wieder einmal im medialen Rampenlicht. Denn seit 10 Jahren liefern sich YouTuber Rainer Winkler, besser bekannt als der Drachenlord, und seine Hater-Community. Yeah. Nicer Zoom. She knows. Die Links. I see you. Eine erbitterte Schlacht. Ja, In einer kalten Oktobernacht entschloss sich Rainer dann schließlich dazu, seinen vollen Mut zu packen und eine wichtige und alles verändernde Lebensentscheidung zu treffen. Nachdem er und seine Hater sein geerbtes Grundstück völlig zugerichtet hatten, entschloss er sich dazu, sein Haus und alles, was dazugehörte, für einen jämmerlichen Betrag von 75.000 € an die Gemeinde Emskirchen zu verkaufen. Ne, meine Info war, dass er das schon früher verkauft hat, ne, als Vorbereitung für diesen Prozess. Also meine Info war, ich glaube Ende August, Anfang September, August oder September, dass da eingeschlagen wurde, dass die Schanze verkauft wird, weil er das ja bei der Verhandlung der Richterin als Grund präsentiert hat, dass er ändert was an seiner Situation und er hat die Schanze verkauft und verpisst sich jetzt da. Weil das ja, ist ja entweder YouTube-Kanal 2 Jahre stilllegen oder du schleichst dich, und er hat sich dann dummerweise natürlich für Zweiteres entschieden. So Leute, Besuch an der Schanze, der Alarm geht, ansonsten Totenstille hier. Ich glaube, Rainer hat aufgeräumt, aber ansonsten ist alles ganz entspannt. Keine Polizei, keine Menschen sehen. Ist das Syrien? 22.01.24, aber da. Nee, warte mal. Nee, 24.01.22, aber da war Rainer doch noch in der Schanze, oder? Nichts zu sehen. Rainer Winkler, der Mann, der sich mit Furries trifft, seine Pizza aus irgendeinem Grund so isst. Und ich kann den Grund sagen, wie gesagt, ne? Weil kein sauberes Besteck da war und außerdem ja niemand da war, der es für ihn geschnitten hat. Deswegen wird so gefressen. Weil sich ein Pizzaroller auf die Amazon-Battle-Liste zu setzen, den nach Benutzung wieder sauber zu machen, ist harte Arbeit. Und wenn mir jetzt irgendeiner mit einer Pizzaschere kommt, dann kann er sich direkt sonst wo hinstecken. Ne? Das definitiv darf die on that hill, ja, dass Pizzaroller besser ist als Pizzaschere. Ja? Change my mind. Oh, don't change my mind. Spaß, Leute, Spaß. Schneid eure Pizza, womit ihr wollt. Ein Gesicht hat, was seine ganz eigenen anatomischen Gesetze hat, sollte das erste Mal nach einem... Man nennt es Gesichtskirmes. Tragenden Poster, die hat er auch weggemacht. 30 Jahren von zu Hause ausziehen und hatte sich für seinen Plan bereits einen genialen Schachzug überlegt. Ich habe nie gesagt, dass ich umziehe. Ich sagte, dass ich mein Haus verkaufe und ausziehe. Ich habe nie gesagt, dass ich umziehe. Das erstaunlich korrekt. Ich weiß nicht, ob er gesagt hat, umziehen. Also was sein genauer Wortlaut vorher war, keine Ahnung, an Betracht der Tatsache, dass er jetzt hier das Gegenteil behauptet hat, würde ich schon sagen, dass er wahrscheinlich gesagt hat, dass er umzieht. Aber dass er auszieht, ist ja die tatsächlich richtige Formulierung gewesen, weil er ist ja nicht woanders hingezogen, sondern er ist einfach mit dem Ranger los. Also umziehen wäre ja gewesen, so wenn er gewusst hätte, wo er hinzieht. Ne? Von dem Haus jetzt hier, Schauerberg 8, in Wohnung XY, Adresse bla bla. Ja? Das wäre umziehen gewesen. Er ist einfach ausgezogen, ja, weil er sich halt mal wieder um nichts gekümmert hat, wo er sein räudiges Arschgebirge danach parken soll, wenn die Schanze nicht mehr ist.
Von den 75.000 Euro kaufte er sich für 40.000 erstmal ein brandneues Auto. Und um nicht zukünftig von allen Hatern in ganz Deutschland damit erkannt zu werden, holte er sich einen unverkennbaren, blau leuchtenden, auf wirklich keinem Parkplatz übersehbaren Ford Ranger und trat damit seine nomadische Lebensweise. Ja, aber du musst doch verstehen, Jules, der musste ja her, weil er sich den nochmal leisten kann, ne? Und weil er ihn halt haben will. Dann kommt er natürlich her. Und auch das im Übrigen OG Schanzenboden, was hier eingeblendet ist. Alter, das ja mit... Das mit Rattenloch ist das noch gelobt, die Nummer. Aber das Rattenloch ist, glaube ich, auch wirklich eine akkurate Bezeichnung für... Es würde mich wundern, wenn da keine Ratten gewesen wären. Das ist so ein richtig fettes Monster. Richtig Monster ist das. Für eine Ford Ranger. Ey, das ist so ein Monster, ich sag's euch. Das ist richtig krass. Das restliche Geld ging für wichtige Dinge drauf, wie zum Beispiel eine Grafikkarte, Luxus, Republic of Germans, Digga. Artikel und einer brandneuen VR-Brille. Der hat 5-mal Beat Saber gespielt und sich ansonsten Borneo-Filme angeschaut für 2 Monate. Und das war's. Dafür hat er sich die gekauft. Er ist zwar bald obdachlos, kann aber immerhin noch ein paar Wochen coole Erotikspiele auf Steam spielen. Cooles Teil. Ich habe es gestern Abend alles noch eingestellt und alles hin und her und so. Ich habe mir auch schon Pornos angeschaut. Of course you have, Rainer. Of course you have. Mal spaßeshalber, weil ich wissen wollte, ob das überhaupt funktioniert. Und wieder der Dokes. Als diese Nachricht vom baldigen Auszug des Drachens aus dem kleinen 45-Einwohner-Örtchen die Runde machte, hörte man im Dorf ein großes Aufatmen. Der Mann ist weg, ein Dorf atmet auf, kann man das so sagen? Die atmen alle auf, die sind wirklich einfach nur froh, dass er jetzt tatsächlich auch ausgezogen ist. An diesem Tag wurden 6... Ja, hier, das ist das Allerwichtigste. Bei der Pinea, Digga. Ganz ehrlich, da wird wahrscheinlich ein paar Tage lang wird von denen keiner nüchtern auf Streife gegangen sein. Das kann ich mir nicht vorstellen. Flaschen auf dem Polizeirevier geöffnet. Und innerhalb ein paar Wochen veranstaltete man vor der Feuerwehrwache ein großes Dorffest, um zu feiern, dass der ganze Spuk jetzt endlich ein Ende hat. Wir machen demnächst ein großes Dorffest, weil wir hoffen, dass es so bleibt, dass dann wirklich keine mehr kommen, weil wir wollen endlich einmal wieder unsere Ruhe haben. Rainer fand das natürlich gar nicht gut und forderte seine treuen Hater auf, das Dorffest zu stören, weil er empört darüber war, dass die Bewohner einfach so seinen Wegzug feierten. Ja, das ist auch die hinterletzte räudige Arschlochaktion. Das war, ich weiß noch, das hat er dann in einem Stream oder ein Video, da stand er am Straßenrand neben dem Ranger und hat erzählt, da ging es, glaube ich, dann auch um, weil er diese Ukraine-Nummer gerade angefangen hatte, da ging es dann auch darum, dass er erzählt hat, er würde ja hingehen, aber er muss ja noch wegen der Bewährung und so, leider Gottes muss er da in Deutschland bleiben, darf er leider nicht hin. Ansonsten würde er da hin und helfen, haben wir gelacht. Und ich glaube, das war im selben Video oder selben Stream, wo er auch hier gesagt hat, hier geht doch mal dahin und ne? Wenn meine Dorfbewohner, meine Nachbarn, die Assis, und das kann man auch echt anders nicht bezeichnen, lieber keine Mieten, du bist Dorf. Nein, ernsthaft, voll daneben, aber wir sehen uns in der Hölle. Und wenn du mich nicht erkennen solltest, ich bin der Typ mit der Mistgabel. Im Arsch, Rainer. Du bist der Typ mit der Mistgabel im Arsch. Ja, also mit dem Dreizack. Doch das Dorffest verlief friedlich. Rainer fuhr dann schließlich weiter, raus in die große, weite Welt. Es ist halt nicht 100%ig korrekt, ne? Rainer fuhr dann mal raus in die große, weite Welt, hat festgestellt, dass sie groß und weit ist, hat Angst gekriegt und ist wieder zurück nach Emskirchen nur gemeddelt. Anscheinend mit einem Plan darüber, wie er die nächsten Monate überstehen soll und 100 Sachen 80 auf der Autobahn. Du fährst raus, du fährst raus, du fährst raus. Alter, ich komme in 100 Sachen 80! 80! Das einst schöne Bau... 100 Sachen, als ich das erste Mal gesehen habe, ich glaube, ich habe das live gesehen damals. 100 Sachen 80.
Bauernhäuschen, was nun vollkommen zugerichtet war, stand auf einmal leer und wurde zu einem Lost Place. Legenden eine reingeschissen, glaube ich. sagen, dass man nachts bei Vollmond immer noch die Schreie jener hört, die einst an diesem schaurigen Ort ihr Unwesen getrieben haben. Leute, ist der Oster ein herzliches. Plünderer machten sich danach auf. Wirklich, es ist so eine Schande einfach. Es ist so eine Schande. Das Heisel ein bisschen herrichten. Ein bisschen herrichten. Dieses Haus steht im Paradies. Das ist so eine geile Gegend. Um die ein oder andere Trophäe oder wertvolle Items zu looten, und zurück blieben kaputte Wände voll mit Drachenpostern, eine vollgekackte Dusche, löchrige Türen und sehr, sehr viel Müll. Warum liegt da eine Wurst? Ja, warum nur? Ey, ich muss aber sagen, wäre ich da eingestiegen, wenn man sich die Mühe macht, dann kann ich es nachvollziehen, dass er dem noch einen Schoko-Nugget da reinlegt. Das Dass Rainer 40.000 Euro für ein blau leuchtendes Auto ausgegeben hatte, war wohl eines der dümmsten Entscheidungen. Das ist schlecht. Wo ist er? Ja, wo ist er nur? Ich weiß es nicht, ne? Ich weiß es nicht. Ist er vielleicht da hinten im Wasser bei den Schiffen? Oder ist er hier rechts bei dem Schuh unten? Na, wo kann er denn nur sein? Die er jemals getroffen hatte. Untertauchen wollen und sich dafür einen Ford Ranger holen. Und damit sind wir auch schon direkt beim Design, denn es ist nicht die klügste Entscheidung, aber was weiß ich denn schon. Denn offensichtlich machten es sich die Hater Ja, was wissen wir schon? Wir sind auch nur dumme Hater. zur Aufgabe, Rainer quer durch das ganze Land zu jagen, bis sie ihn gefunden haben, während Medien nicht gerade groß daran interessiert waren, zu verhindern, die ganze Sache nicht noch größer werden zu lassen. Mit diesem Auto fährt Rainer Winkler seit dem Verkauf des Hauses quer durch Deutschland. Wir haben das tatsächlich, während der dann noch unterwegs war. Im Übrigen das Auto nochmal für alle, die es bis jetzt noch nicht mitgekriegt haben. Rainer fuhr daraufhin das erste Mal in seinem Leben in ein Hotel. Doch Leute fuhren ihm hinterher und trackten mit einer Karte immer seinen genauen Standort. Oh Gott, ja, das hatte ich ganz vergessen. Da gab es ja hier Rainer Watch oder so wie. Oh, nee, Digga. Wo du immer schauen konntest, wo das letzte Mal gesichtet wurde. Zu welcher Uhrzeit, an welchem Tag. 2.3.22, 13 Uhr, Digga. So nice. Ogersichtung. Das Drachengame wurde auf einmal zur Drachenschnitzeljagd. Okay, ist ein bisschen dick aufgetragen. Jedes Hotel, jede Unterkunft, jede noch so kleine Gaststätte, in der sich Rainer befand, wurde sofort mit Drohanrufen und negativen Bewertungen überflutet. Leichenwagen wurden sofort mit Drohanrufen. Ogergeschrei im Wellnessbereich. Brüllender Oger schmeißt mit Ofenkäse. Schmeißt. Riecht nach Obdachlosen. Der Oger schmeißt nochmal mit Ofenkäse Kackduschen, ne? Überflutet. Leichenwagen wurden bestellt. Oh Leute, ihr seid so fertig manchmal. Mich würde es interessieren, ob da immer noch solche Bewertungen irgendwo drunter sind. Es gab ja auch viele Leute, und ich habe das sehr unterstützt, die denen dann, den Hotels, weil sie gewusst haben, okay, die Hotels können da nichts für, und die wollen denen keinen Schaden machen, trotzdem lustige Bewertungen drunter gepackt haben, aber mit 5 Sternen. Da wird es mich echt wundern, wenn da nicht noch irgendwo bei irgendwelchen Hotels diese Google-Bewertungen mit 5 Sternen von irgendwelchen Hatern mit reinigen Referenzen da unterwegs sind. Der Begründung, dass soeben jemand dort drinnen gestorben sei, und Rainer wurde wieder rausgeworfen, nachdem den Hotelbesitzern irgendwie vermittelt wurde, dass bei ihnen in einem der Zimmer ein gruseliges Energy-Drink konsumierendes Monster haust. Ja, und sein Krapfen hat er dann noch vergessen. Aber das war sowieso auch eine wilde Nummer, da hat er mich verdient rauszufliegen.
Das war so ein Online-Check-In-Ding. Und da hat er versucht, sich hintenrum in ein Hotel einzuchecken, in dem er eigentlich schon Hausverbot hatte. Und das ist natürlich rausgekommen. Und dann wurde er angerufen. Dann haben die Leute, Moment mal, dem haben wir schon Hausverbot erteilt, und haben ihn natürlich nachts postwendend vor die Tür gesetzt. Ja? Oh, da war aber Zwider, der Rainer. Und dann hast du nämlich gesehen, das war nicht eine der, ich glaube, 2 Nächte, die er wirklich legit draußen verbracht hat, während dieser ganzen Obdachlosen-Staffel, wo immer sagt, oh, über Obdachlosen musst du auf der Straße leben, etc. bla bla. Alles Horse-Shit, ne? Weil wenn er tatsächlich draußen war über Nacht, dann haben wir es gesehen, weil er dann nämlich draußen seinen scheiß Stream angemacht hat. Und das war auch die wilde Nacht, The Night of the Walking Dead. Da ist er dann auch mit dieser Nachtkamera-Sicht streamend dann draußen rumgelaufen, hat gesagt, irgendwelche Leute hätten ihn mit Steinen beworfen, seinen Krapfen hat er vergessen, etc. Und ist die ganze Nacht einfach rumgewongelt und hat gestreamt und um Barne gebettelt. Ja, man merkt, ich bin nicht mehr im Hotel. Warum? Und so entstand Warum? die nächsten Monate eine Hetzjagd quer durch Deutschland. Ab und zu sah man Videos von Rainer aus seiner Timeline, wie er sich mit... Hier im Übrigen links das auf der Wiese, gell? Das ist ein richtiges Monster. Rainer ist auch wirklich der einzige Depp, der schafft, sich mit einem Allrad-Ranger irgendwie in der Wiese festzufahren. Leuten stritt oder wütend mit seinem Das ist schon ganz richtig, dass der keinen Lappen mehr hat. Ford Ranger wegfuhr. Verpiss dich, du Festsack! Gleichzeitig entschloss man sich in Emskirchen dazu, die ersten Teile des Grundstücks unter Polizeischutz abzureißen, da wahrscheinlich niemals jemand mehr friedlich in diesem Haus leben würde, mit dem Wissen, was darin alles schon so passiert ist. Und es Ja, noch dazu, ich hätte das auch gemacht. Ich sag's euch, wie es ist, wäre ich die Gemeinde gewesen, ich hätte auch diesen Puff so schnell wie möglich abgerissen. Das ist das einzig Logische, was die hätten machen können. Weil, ganz ehrlich, nicht unser Eins, wenn es gehabt hätte, und ein bisschen Barne dazu, freilich hätte ich da ein scheiß Museum reingebaut, Alter. Die ganze Bude einmal so, dass die mal grundrenovieren und dann da ein Museum reinbauen. Mit allem an Zeug, was man findet. Dann hätte ich, von den ersten Einnahmen hätte ich nochmal halb eBay leer gekauft, was man noch so kriegt. Die ganzen Dinge, die hätte ich hardcore, hätte ich die dem Ding abgekauft. Ne? Die Spiele, Konsolen, den ganzen Dreck. Schön ausgestellt in diesem Museum. Reinspaziert mit AI. Ganz wichtig. entstand eines der zeitprägendsten und ikonischsten Bilder dieser Geschichte. Jetzt hat die Gemeinde Emskirchen, zu der Altschauerberg gehört, genug. Sie kaufte Winkler das Grundstück samt Haus ab und das Abreißen, in der Hoffnung, dann endlich Ruhe zu haben. Ein Münchner nahm mehrere Steine des Hauses mit und stellte sie ins Internet für 25 €. Ich kenne auch Leute, die hier noch Schanzensteine zu Hause haben. Ich leider nicht. Eine Zeit lang hatte Rainer sogar eine Freundin namens Mona. Also Moner heißt die, Moner. Eine echte, keine... Ja, ich weiß nicht, so echt war die, glaube ich, auch nicht. Keine Ahnung, wenn irgendwann mal der Tag kommt, dass ich mir den Kopf so stark irgendwo anhau, dass ich danach an Ex-Menschen-Theorie glaube, dann, weil ich dieses Bild nochmal gesehen habe. Was uns die wohl romantischste Liebesgeschichte dieses Jahrzehntes beschert hat. Doch nachdem es anscheinend dazu kam, dass sie Rainer fremd ging, verkündigte er offiziell das Ende der Beziehung und plante direkt im Anschluss neuen Erotik-Content auf X-Hamster. Beziehungstechnisch ist momentan alles ein riesiges Chaos. Lange Rede, gar keinen Sinn. Vor allem frage ich mich gerade, warum ich hier eine Datei habe, die heißt Hamster. Ja, weil du es auf der Hamster-Seite hochladen wolltest. Ach so, ja, deswegen.
Das war auf X-Hamster bezogen. Ein paar Wochen später, nachdem Rainer sich trotz des Geblacklistenseins in mehreren Hotelketten irgendwie versuchte, durch Deutschland zu schleichen, rückte der Tag des jüngsten Gerichts immer näher. Er sagt, er sei unschuldig. Ich finde das oder ungerechtfertigt. Immerhin bin ich es, der unter psychischem Druck steht, der permanent verbal, körperlich und psychisch angegriffen wird. Die Fabel ändert sich auch jedes Mal, ne? Einmal sagt er hat die Stärke, die es braucht, und er ist viel stärker als alle Kackhater zusammen und es macht ihm überhaupt nichts aus, der Hate. Und dann sagst du wieder, ich stehe unter psychischem Druck und das ist alles so schlimm für mich. Das kommt aber ganz drauf an, ja? Ob er jetzt hier versucht, hier den digitalen Pansy auf den Tisch zu legen oder ob er vor Gericht wieder drum bettelt, bitte sperrt's mir nicht ein. Hier entschied sich, ob Rainer Winkler tatsächlich für eine längere Zeit ins Gefängnis sollte. Was folgt, ist eine nüchterne Gerichtsverhandlung, begleitet von einer so fürchterlich nüchtern war die nicht, die Gerichtsverhandlung. Schlange an Hatern vor dem Gerichtsgebäude und sehr vielen unwissenden Pressemenschen. Freiheit im Drachen. Ich nehme an, dass ihm sein Anwalt gesagt hat, Rainer, bei der scheiß Berufungsverhandlung ziehst du dir was Anständiges an, weil ansonsten gehst du ins Gefängnis. Ja? Und dann nochmal so, wiederhol das. Ich ziehe mir was Anständiges an, weil sonst muss ich ins Gefängnis. Okay. Und dann sagst du es noch 10-mal. Und jeden Tag abends und vor allem in der Früh, wenn du aufstehst an dem Tag und zum Spiegel gehst, ja, dann sagst du dir, ich ziehe mir jetzt was Anständiges an, weil sonst gehe ich ins Gefängnis. Das ist, was er sich angezogen hat, ne? 7XL Plasterhose, diesen ausgeleierten, räudigen, ekelhaften Pulli, der aussieht wie ein Putzlumpen. Und man sieht es hier, die nackten Ogerkrallen sind unten aus die Birkenstockschlappen raus. Richtig gut. Freiheit im Drachen. Also ich durfte gerade ein Bild des Den Typ mal hier auch gefressen, warte mal. Was steht hier drauf? 600 Kilometer! Slipknot. Ja, frei. Ihr habt es aber auch den Schuss nicht gehört, Leute. Freiheit im Drachen. Also ich durfte gerade ein Bild Bei ihm habe ich aber auch massivst gefressen. Ich sag's euch, ich hab den so gefressen, den Typen. des Lots sehen im Inneren und er ist schau mal hier, links, Udi und Roxau. wirklich sehr fresh heute, das heißt, er ist sehr motiviert. Grüße gehen raus. Königliche Mädchentraube, wow. Ein Typ mit einem Drachenlord-Plakat, auf dem sogar eine Minecraft-Schanze klebt, zahlreiche Leute, die sich vom Gerichtssaal besauften und rumpöbelten, der eine verwirrte Rentner, der am Ende dann doch die ein oder anderen schönen Worte zu dem Thema fand. Entschuldigung, ist das ein Interview? Ja, schön. Okay. Hat er sich Das war wieder irgendeiner von diesen Lifestyle-Punks, oder? gerührt, der Drachenlord? Vor ihm da habe ich, als ich das gesehen habe, aber da haben dann die anderen wieder gesagt, das wäre Satire. Dabei dann der ein oder andere Hater, der ein Interview gab, um das negative Klischee von Hatern komplett zu bestätigen. Er hat einen Bewegungsmelder installiert, die springen dann an, dieses Wie, und dann dauert es 2-3 Minuten, dann kommt er raus und brüllt dich aufs Übelste an. Die sorgfältig vorbereitete Verteidigungsstrategie von Rainers Anwalt, die flöten ging, nachdem Rainer vom Hohen Gericht seinen großen stinkenden Mund aufmachte. Was ist denn das, Alter? Wo habt ihr euer Rechtssystem gelernt, Alter? Großes Kino. Alter, das ist so gut gemacht. Inklusive dem Angeklagten Maximilian, der Opfer, ja? Ganz wichtig. Maximilian, das Opfer. Die grandiose Idee hatte, sich noch vor der Gerichtsverhandlung vom YouTuber Adlerson mit hochprozentigem Alkohol abfüllen zu lassen. Das stimmt nicht. Ja, das ist so nicht ganz richtig. Der Maximilian ist von ganz allein auf die vollkommen behinderte Idee gekommen, sich da einzuspritten, bevor er da hinfährt. Auf der Fahrt bis zum Gerichtssaal. Die Szene hier ist passiert, nachdem der seine Aussage getätigt hat, weil er ist nämlich raus und dann hat er sich von denen erst nochmal den Pfeffi in den räudigen Schlund schütten lassen. Ja, der bringt Rainer Winkler nicht in der Gitter, wenn es sein muss, weil der nämlich reingeschissen hat. Ha? Er und ihr alle Dullis hier mit Adlerson und die ganzen, alle, die da
dermaßen eskaliert sind. Da ist der Handtuch-Hater auch mit drin, ne? Der in die Unterführung rein strollen musste. Ein richtig gutes Bild haben die abgegeben, die Kollegen. Wir gehen gleich ins Gericht. Junge, ist das krank. Ich hab das mitgekriegt über Roxa, Odi etc. Blabla. Die standen da nur, die haben hier, die haben sich anständig benommen. Und da habe ich auch schon mitgekriegt, oh krass, hier die Dullis um den Adlerson rum, die eskalieren hier Vollgas und das ist die übelste Shitshow. Da habe ich auch gedacht, scheiße. Sich danach mit der Polizei anlegt und später sogar festgenommen wurde, was in der entscheidenden Verhandlung, die übrigens ganze 13 Stunden ging, natürlich kein gutes Licht auf den Klagenden warf und dafür sorgte. 13 Stunden hat die Scheiße gedauert. 13 Stunden. Wegen Reini. Vor allem wegen offensichtlichen Dingen. Ganz ehrlich, nach 13 Minuten hätten sie ihn verurteilen müssen. Nee, Herr Winkler, passt schon. 2 Jahre Knast. Offensichtlich. Sie haben gegen jede ihnen jemals gegebene Bewährungsauflage verstoßen und weiterhin dieselben Straftaten begangen, für die sie bereits verurteilt waren. Und deswegen geht es jetzt ins Camp Knacki. Ne? Hier direkt ins Gefängnis, ziehen sie nicht über los, ne? Auch nicht mit 188. Ne? Ziehen sie keine Spendenbarre auf TikTok mehr ein. Dass sich die Strafe für Rainer aufgrund dem Bild, was die Richter sich vom Opfer machen konnten, aufgrund des Bildes, lieber. Sorry, aber nahezu in Luft aufgelöst hat. Ich mag den Genitiv einfach. Diese beiden jungen Männer hier wurden zum Beispiel vom Herrn Winkler massiv attackiert. Bei der Verhandlung kam einer der Zeugen besoffen und hat sich dann sogar noch mit der Polizei geprügelt. Und jeder, der stolz sagt, ich bin ein Drachenlord-Hater, begibt sich mit solchen Leuten auf eine Ebene. Und nee, das stimmt nicht so wirklich, ne? Weil das hier sind halt wirklich keine Drachenlord-Hater, das sind halt einfach vollkommen zugestopfte Volldullis gewesen. Ich weiß nicht, wie es euch geht, aber ich möchte das für mich persönlich nicht. Rainer war an diesem Tag wieder einmal glimpflich davongekommen. Das Strafverfahren... Diese Leute sind nur deswegen nicht als Zeugen und nicht als Angeklagte da gewesen, weil sie genau 2 IQ-Punkte mehr haben als du. Endete mit einer einjährigen Freiheitsstrafe auf Bewährung, gefolgt von wartenden Hatern vor dem Gebäude, die zuschauten, wie der blaue Ford Ranger und ein grinsender Rainer unter tobendem Gegrülle wieder in die große, weite Welt fuhr. Also rein statistisch, glaube ich, ist von diesen Bullen, die da sind, auf jeden Fall der ein oder andere irgendwie im Game, oder? Stell dir vor, du bist im Game und bei der Polizei und bist dann hier abgestellt. Denkst du, Nachdem Rainer 2022 offiziell dann seine Fahrerlaubnis verlor, weil er einen MPU-Termin nicht wahrnahm und... Ja, das war, ich glaube, 10 Tage, 14 Tage, 2 Wochen oder sowas nach der Verhandlung haben sie ihm den Lappen gezwickt. Zuvor bereits mehrfach durch aggressives Fahrverhalten aufgefallen war, wurde sein Auto schließlich abgeschleppt und der ikonische blaue Ford Ranger... Und das aggressive Fahrverhalten ist nicht der Grund dafür, dass sie ihm den scheiß Führerschein gezwickt haben. Ne? Das ist ein Grund dafür, warum es gerechtfertigt ist und gut so. Aber es ist nun mal so, wenn du wiederholt wegen gefährlicher Körperverletzungen auffällst, dann kann das dazu führen, dass sie dir die MPU draufballern fürs Fahren, weil, ne? Eine gefährliche Körperverletzung eine Körperverletzung ist, die durch mit einem zur Waffe geeigneten Gegenstand vollzogen wird. Und da ein Auto nun mal genau ein solcher zur Waffe geeigneter Gegenstand ist, treten die dann hier von der Führerscheinbehörde auf den Plan und sagen, hier, Digga, MPU, weil wir wollen hier nicht riskieren, dass du so eine vielleicht dein Auto doch nochmal als Waffe einsetzt. Dafür müssen die gar nicht gewusst haben, dass er das bereits versucht hat. Später wieder verkauft. Warum hast du so ein großes Auto gekauft? Boah, wisst ihr was?
Ich habe mir einen Ford Ranger gekauft, weil ich ihn mir fucking nochmal leisten kann, weil ich ihn haben wollte und weil es mein Auto ist. Und jetzt haltet die Fresse. Wenn ihr ihn euch nicht leisten könnt, dann hört auf rumzuheulen. Und an diesem Punkt war Rainer dann faktisch obdachlos. Von hier aus verbrachte er seine Zeit meistens in Hotels. Ah, und da gab es auch ein sehr, sehr, sehr schönes Lied von den Froschteich-Musikanten dazu, ne? Obdachlos. Gönnt euch das. Bettelte in Streams nach Geld und wurde des Öfteren mal in Bäckereien oder Bahnhöfen gesichtet. Ah ja, im Backoffice, das war auch nice. Herr Winkler, ich wollte dir empfehlen, dass du mal wissen, bevor du Cops rufst. Wegen was? Wegen was willst du die Cops rufen? Ich weiß, da hat eine gearbeitet, die ihm so den Rücken freigehalten hat und die dann Leute rausgeschmissen hat, stellenweise, wenn sie ihn angesprochen haben. Und ich glaube, Furchi war's. Furchi, korrigiere mich, wenn du es nicht warst. Ansonsten, Liebe und Ehre geht raus, der dann gesagt hat, das kann aber nicht sein. Und sich dann über die beschwert hat, die einen auf den Sack gekriegt hat. Weil die haben wirklich irgendwie, keine Ahnung, Leute da drinnen rausgeschmissen, weil sie ihr Handy da in der Hand hatten. Ne? Die haben sich da reingesetzt, die haben sich ein Croissant geholt und einen Kaffee, haben sich da reingesetzt und hatten dann das Handy in der Hand. Dann hat der Rainer auf die gezeigt und dann hieß es, ja, hier raus. Kannst halt nicht bringen. Ich wollte Ihnen noch für Ihren Kampf gegen Mobbing danken. Sie sind ein echtes Vorbild. Ich habe Herr Winkler gesagt, nicht Rainer. Jetzt füllst du gerade auch jeden Straftaten. Frauen ungewollt Filmen gegen Straftaten. Videos zu schicken ist auch illegal. Ja, das ist richtig, Rainer. Ganz wichtige Info. Frauen solche Videos schicken ist nichts für Coole. Rainer, willst du dir nicht mal einen Job suchen? Ha? Was denn? Quite obviously not. Content wurde in dieser Zeit weniger produziert. Doch selbst Der konnte im Plan überleben. Mädel. Bloß auf der Straße fing er an zu streamen oder startete eine Petition für bessere Gesetze gegen Mobbing, die ganze 4 Unterschriften bekam. Und jetzt wahrscheinlich auch von 4-mal eher gewesen. Ja, meine Mutter ist auch nicht mehr da und jetzt mein Dad ist so krank. Ich kann gar nicht beschreiben, was ich alles fühle. Das glaube ich dir gerne. So Leute, Forza ist fertig runtergeladen. Wollen wir mal eine Runde starten? Auf. Ich weiß nicht, warum er den Forza-Clip hier reingeschnitten hat. Wahrscheinlich habe ich gedacht, okay, der muss irgendwo rein, ist egal. Er ist immer zusammenhangslos, rein damit. Jeglichen Social-Media-Plattformen inklusive YouTube wurde Rainer mittlerweile gesperrt. Dafür startete er parallel seine OnlyFans-Karriere, produzierte sehr viel pornografischen Content in Hotels, bot sich für Geld als Escort an und prostituierte sich auf anderen Erotikportalen. Don't flirt with him. I'm not going to... Was ist denn das denn so? Wann beschlagnahmte die Polizei dann für eine kurze Zeit Rainers technischen Geräte, nachdem er eine Kurzgeschichte veröffentlichte, in der er Frauen vergewaltigte und weiterer Bedacht auf Gewalt und tierpornografische Inhalte bestand. Jetzt vor kurzem wurde mir einiges von meinen materiellen Gütern entfernt. Einiges von deinen materiellen Gütern entfernt. Rainer gibt dir keine Mühe, so geschwollen daherzuschwallen. Wir wissen alle, dass du hageldumm bist. Und ja, da gab es berechtigten Verdacht dazu. Aber wie wir inzwischen festgestellt haben, ist ja dein ganzer Scheiß zwar beschlagnahmt, aber niemals gesichtet worden. Und nach einem halben Jahr oder sowas hast du es wieder gekriegt. Winklerglück nennt man das. Wenn sich einer 10 Minuten den Inhalt deiner Festplatte gegeben hätte, dann wär's das gewesen, Rainer. Dann wär's das gewesen. Pornografie von wegen Gewaltverherrlichung und Ähnlichem, was natürlich völliger Blödsinn ist und aus der Luft gegriffen ist. Also, völliger Schwachsinn. Was das bedeutet, wenn er sowas sagt, da bin ich auch schon häufiger darauf eingegangen. Der einsame Krieger streifte nun als Obdachloser quer durch Deutschland. Bewaffnet mit einem Rucksack, einer Isomatte und einem Zelt, in welchem er in seltenen Fällen neben den ganzen Hotels mal Unterkunft suchte. Ja, also erstens mal war das kein Zelt, sondern nur eine Zeltplane, weil er dumm wie Scheiße ist und anstatt sich irgendwie für 150 € irgendwie ein anständiges Zelt zu holen, ne,
musste ja, wir haben es vorher gesehen, hier Republic of Germans, VR-Brille etc., die Kohlen da rausgeschmissen werden. Und das wäre ja auch so eine Sache. Du kannst dich auf so einem, wenn du so einfach ein Zelt hast, von der Kohle auf einem scheiß Campingplatz einmieten, mehr oder weniger. Easy. Das wäre wahrscheinlich die günstigste Variante gewesen. Jetzt stell dir halt mal vor, der scheiß Ford Ranger wird nicht gekauft und die Republic of Germans Grafikkarte für 5.500 oder 1.800 Euro wird nicht gekauft und die über 1.000 Euro VR-Brille wird nicht gekauft und der 3.000 Euro Laptop wird nicht gekauft, obwohl den hat er gebraucht. Also irgendwie, wenn er wollte ja weiter Content machen, was natürlich dumm ist, aber die ganzen anderen Sachen, die werden nicht gekauft, so dann hätte der immer noch easy 70.000 auf dem Konto gehabt. Kaufst du für 200 Euro so ein scheiß Zelt, vielleicht ein größeres, ne? Lass 300 Euro sein, größeres Zelt. Und dann schaust du mal, wie lange du auf so einem Campingplatz wohnen kannst in diesem Zelt von 70.000 Euro. Da würde der heute noch drin wohnen. Jedenfalls stellte er es in Videos so dar, um die Lüge von der Obdachlosigkeit aufrechtzuerhalten, nur um dann am gleichen Abend noch in teuren Hotels zu schlafen. Ja, weil unter 85, 58 und 85 sind die Zahlen, die immer gut verwechseln bei ihm, ne? Ja, unter 85 Euro kann da Rainer leider nicht einchecken. Also das Zimmer von dem Hotel muss mindestens 85 Euro kosten, hat er damals im Stream gesagt, weil drunter macht das nicht. Also so einen gewissen Standard ist er gewohnt und da geht er nicht mehr drunter. Er, der vorher aus dem Rattenhaus gekommen ist, ne? Auf der durchgeflaggten Matratze im Rattenhaus. Du kannst es dir nicht ausdenken. Was man für ein hanebüchenes Anspruchsdenken haben kann. Und sich Essen liefern zu lassen. Ich habe halt ein persönliches Limit von genau das ist es, Hotels unter 85 Euro nehme ich nicht. Das heißt, ein Hotel muss mindestens 85 Euro die Nacht kosten. Einer 58er schläft nur im 85er, Digga. Ein ungepflegter 31-jähriger Mann. 31er? Ne, da war da muss er schon 33 gewesen sein. Immer eins mehr als das Jahr. Wortwörtlich auf freiem Fuß. Aufgrund seiner geschwollenen, knallroten und vom Übergewicht belasteten Das ist so wild auch. Das ist so wild. Beine. Was sagen Sie eigentlich zu einem Wasserbein? Welcher Alter, auch die Krallen haben ja einfach zu 100% nur aus Nagelpilz bestanden. Und das hier ist auch wirklich das Werbeplakat für die fucking Freakshow. Schau dir den Links an. Warum liegt der Rucksack so weit hinten auf? keine 100 Meter in eine Richtung gehen konnte, ohne dabei zu hecheln. Verfolgt von einer schaulustigen Masse an Hatern, die ihn filmten, um sich über ihn lustig zu machen. Wann kommt eine neue Folge von 3 Dildos in meinem Arsch? Deine Fans warten. Hey, na hör mal. Tschüssi. Du hast 2 Sekunden, das verzapft dich. Das ist auch immer geil, wie er dann mit dem Patschehändchen immer versucht hat, irgendwie die Handys von den Leuten abzukrabbeln. Und wenn es dann ein Gerangel gegeben hat und ihm ist dabei sein Handy runtergefallen, da war Turn-Up. Da war aber Polen offen, Digga. Das kannst du glauben. Oft lief er an irgendwelchen Bahnhöfen barfuß durch die Gegend, fuhr mit E-Scootern. Ich liebe es, Leute. Jetzt bitte, kurz. Die Leute, die sich hier in meinem Zeug hier als Podcast geben, jetzt müsst ihr nochmal hinschauen. Ich habe im perfekten Moment Pause gedrückt. Ich gebe euch noch 3 Sekunden. Okay, let's go. Durch die Stadt, ging mit Alkoholikern und Drogenabhängigen in der Innenstadt rum, prügelte sich am Bahnhof und das nur, um sich 2 Stunden später wieder im Zug zu prügeln oder erschöpft in irgendeine Richtung Deutschlands zu fahren. Sein Wasserbein, Rainer. Ist das dein ganzer Besitz in der Tasche? Herr Winkler! Herr Winkler! Herr Winkler! Ja, ich heiße Winkler und mein Name bedeutet was. Ja.
Oh ja, dein Name, der bedeutet auf jeden Fall was. Code Midas bedeutet der. Alter, du hast wirklich beide Namen, den Namen Rainer und den Namen Winkler, was ja, ne, Rainer gerade bei Boomern, aber auch generell Winkler. Ich kenne mehrere Leute, die Winkler heißen. Ist ja kein seltener Name in Deutschland. Aber du hast bei ganz, ganz, ganz vielen Leuten so einen Wurm in den Schädel gesetzt, so, der die Leute im Gehirn zwickt, wenn sie entweder den Namen Rainer oder den Namen Winkler hören. Das ist ganz wild. Ich verdiene im Monat 10-mal so viel wie du! Man sah ihn teilweise unter Brücken und in Wäldern schlafen. Fast. Im Übrigen, der Mann hat gesagt, Jahre vor diesen Aufnahmen hat er gesagt, als Kind ist er immer sehr, sehr, sehr emotional gewesen und immer schnell ausgerastet, aber inzwischen hat er das sehr gut unter Kontrolle gekriegt. Ich lass das mal so stehen. Mit seinem ikonischen blauen Gaming-Headset, das er wahrscheinlich trug, um zu zeigen, dass sein Leben ein Spiel ist oder dass er immer hart am Arbeiten ist, ins Handy starrend, am Bahnhof sitzend oder barfuß durch die Gegend wongelnd. Guten Morgen, Rainer. Was sagst du mit deinem Wasserball hier? Du arbeitest, du sitzt seit 5 Stunden hier und wartest, bis dir jemand Geld in den Becher wirft oder in deine ranzige Schuhe hier. Rainer, du bettest hier jeden Tag. Denkst du, dein Vater wäre stolz auf dich, wenn er von deinen Inzis gibt? Ja, da sitzt. Ey, das kannst du dir nicht ausdenken. Alter, ganz ehrlich, wie in die Tüte geschissen und in die Ecke gestellt. Alter, so sitzt der da. Geschichten über euch wüsste? Meinst du, der wäre stolz? Nein, wir wollen dir nichts Schlechtes. Einen Job? Na, du musst einen Job annehmen, Rainer. Dann hört das alles auf. Nachdem er bei dem ein oder anderen Hilfeanbietenden für eine Zeit lang Unterkunft bekam, entsprang ihm aus seiner Isolation heraus die Idee, eine FKK-Kommune zu gründen. Oh, wo sind wir schon bei der Kommunenzeit? Ja, dann. Wie weit sind wir denn? 12 Minuten noch. Ach, Scheiße, ich hab's übersehen. Ja, dann wird das jetzt ein 2-Stunden-Ding heute. In der alle nackt rumlaufen sollen und für sich gegenseitig sorgen. Ich möchte eine FKK-Kommune gründen. Aber der Hauptaspekt dieser Kommune liegt auf der Bimsen. Freikörperkultur. In erster Linie aber auf der Freikörperkultur. Es geht vor allem um die Freikörperkultur, Rainer vielleicht? Freikörperkultur, aber auch Natürlich mit freier Liebe, Freikörperkultur. Dass Kinder auch Teil dieser nackten Kommune sein sollen, machte daraufhin nochmal ein paar interessante Schlagzeilen. Und dass es auch mit... Was stand da? Das. Fazit ist also sehr, sehr gut da reingepackt. Und dass es auch mit einigen rechtlichen Fragen verbunden. Nach einer langen Phase der Obdachlosigkeit findet Rainer schließlich eine feste Unterkunft in Sachsen. Und wir erinnern uns jetzt nochmal, ne, an den Anfang vom ersten Video, wo er gesagt hat, es hat ja keinen YouTuber jemals gegeben, der so krass gegen Nazis war. Lebt dort bis heute bei einem Neonazi namens Uwe, der ihm aus bis heute unbekannten Gründen Unterkunft bietet und lebt dort weiterhin seine... Die Gründe, die kann ich euch sagen, das ist Barne, es müssen hier Barne und immer wieder Barne. Tätigkeit als Deutschlands umsatzstärkster Bettler aus. Ich hasse das zu sagen, aber ich wünschte, ihr würdet ein bisschen mehr spenden. Könnt ihr die Kohle so gut gebrauchen im Moment. Was die genauen Motivationen dahinter sind, weiß keiner so richtig. Außer, dass es irgendwas mit Schutzgeldern, Mitleid und TikTok zu tun hat. Keine gute Mischung. Ich ficke deine Mutter. Allahu Akbar. Das ist aber nicht nett. Du hast ein Quatsch. Was für Allahu Akbar. Allahu Akbar. Das Hate. People in your chat. The people in your chat is hate. Aus seinem kleinen, verkommenen 15 Quadratmeter Zimmer heraus hat Rainer dann den einen oder anderen Versuch gemacht, wieder Content zu produzieren. Ja, da gab es auch diese wilde Nummer damals mit dieser Spendenseite. Da hieß es dann irgendwie anfangs 750 € oder sowas, waren dann das Ziel. Und wenn das erreicht wird, dann macht er 12 Stunden Streamen. Und das wurde erreicht. Und dann hat er seinen 12 Stunden Streamer gemacht, hier Planet Crafter oder was er da gespielt hat. Im Dezember war das. Ich glaube, das war während dieser Notreger-Dezember-Nummer. Und hat es da gespielt.
Und dann hat er aber zweimal hat er das gemacht mit den 750 Euro. Und dann hat er gesagt, ja scheiße, dann muss ich ja einmal im Monat 12 Stunden Stream machen. Das ist ja schon wieder viel zu harte Arbeit, das machen wir lieber nicht. Verlapperte 750 Euro, ne? Und absolut indiskutabler Stundenlohn für Rainer, ne? 750 Flocken für 12 Stunden. Und dann hat er das Ziel, glaube ich, irgendwie auf 1000 oder 1200, irgendwas vollkommen Hanebüchenes, was er sicher nicht erreichen wird, hochgelegt für einen 12-Stunden-Stream. Oder dann sogar für einen 24-Stunden-Stream, weil er sich gedacht hat, wenn das nicht erreicht wird, so dann cashe ich einfach den Betrag ein und muss nichts dafür machen. Und dann habe ich hier das System ausgedribbelt, dass ihm dann irgendwann die Seite gesagt hat, hier, dafür ist Crowdfunding nicht gedacht. Ne? Das ist hier. Also du musst schon eine Gegenleistung bringen. Wenn du die nicht bringst, dann kriegst du auch kein Geld. Ne? Also wenn das Ziel nicht erreicht wird, dann kriegen die Leute ihre Kohle zurück und du siehst halt Zero von der ganzen Nummer. Und das war halt dann nicht mehr so nice. Und dann komischerweise hat er dann relativ bald, einige Monate später, ja dann hier seine Streaming-Karriere beendet. Ne? Ich glaube, dass das vielleicht auch einer der Faktoren waren, die da mit reingespielt haben. Ich glaube, da war ganz viel zusammengespielt. Auch wahrscheinlich, dass ihm Uwe gesagt hat, du kannst hier entweder deine Kasperltheater im Internet weitermachen, aber dann woanders, oder du kannst hier wohnen und dann hältst du die Füße still. Weil Rainer, glaube ich, dann wirklich auch festgestellt hat, hier, Digga, das hier ist jetzt Endstation. Wenn ich hier rausfliege, dann ist wirklich Turn-up, dann ist tatsächlich Obdachlosigkeit angesagt, dann wirklich endlich begriffen hat zu sagen, okay, lass mal gut sein. Ich sag's ja, wenn der da rausfliegt, der so schnell wieder auf Tigidi Togidi, schneller als du Hagebutten dir sagen kannst. Und vielleicht, könnte sein, dass dieses Video, ein wirklich 2-Stunden-Video über ihn, das Millionen von Klicks macht, dass ihn das vielleicht noch triggert, dass er wiederkommt. Also wenn es in naher Zukunft, in diesem Sommer, ein großes Drachen-Comeback gibt, dann würde ich dem hier mindestens 50% dafür Credit geben. Dazu kommen langweilige Gaming-Streams, eine Anzeige gegen Rainer, weil er sexuelle Handlungen an einem 3-jährigen Mädchen vorgenommen haben soll, Kinderpornografie auf seiner Festplatte, TikTok-Filter und ein Blog, in dem er über ein von ihm erfundenes Universum schreibt, in dem er seine gewaltvollen sexuellen Machtfantasien an Fabelwesen und kindlichen Figuren auslebt. Leute, ich habe es jetzt durchlaufen lassen, ohne dazwischen zu quatschen. Spult die 20 Sekunden gerne so oft zurück, wie ihr wollt, und hört es euch nochmal an und verinnerlicht tatsächlich, was da gesagt wurde und was Rainer getan hat. Ja? Ich wollte dich mal fragen, wann du denn gehst. Und während Rainer sich irgendwo in Sachsen verbarrikadiert hat, passiert auf den sozialen Medien etwas, womit niemand mehr gerechnet hätte. Es ist vorbei. Was kann der Mensch gegen solch tollkühnen Hass ausrichten? Reitet raus. Für Rainer. Dies möge die Stunde sein, da wir gemeinsam Schwerter ziehen. Für den König! Rainer will besser nicht sein Schwert ziehen, ne? Keiner hat die Macht, die ich besitze. Ich bin Drachenlord. Über die Jahre werden immer mehr Clips von Rainer hochgeladen. Oft sind es irgendwelche alten Stream-Ausschnitte oder Videos, in denen er verpeilt wirkt, sich verhaspelt oder irgendwelche unsinnigen Sachen von sich gibt. Ich bin vielleicht so intelligent wie ein Meter Feldweg oder 10 Meter Feldweg. Dafür bist du so intelligent wie ein 10 Meter unterirdischer Feldweg, den es nicht gibt. Solltest du drüber nachdenken. Nee, Rainer, da breche ich mir nur wieder das Gehirn. Ne? Das mittlerweile viel zu ernste Drachengame wandelte sich. Jüngere Generationen lachten über Rainers tollpatschigen Versuche, Content zu produzieren und fühlten sich auf einmal von ihm positiv unterhalten. Ja, das sagt jetzt mehr über die jüngere Generation aus, als über alles andere, aber ja. Das glaube ich. Lieblingsland? Italien.
Barcelona. Rainer war auf einmal nicht mehr der aggressive Schreihals, sondern nur noch der lustige Dicke, den irgendwie jeder an seinem Freundeskreis hat und der sich selbst immer ein bisschen zu cool findet. Soll ich dir mal was sagen? Ich war schon mal auf Mount Everest und ich bin da auch durchaus schon öfter mal oben gewesen. Das ist ein sauharter Aufstieg, das ist sauhart. Das ist im Übrigen, was er da erzählt hat, ist mit Ansage, dass er so gut lügen kann, dass er jetzt Aussagen treffen kann. Niemand kann ihm dann sagen, was davon gelogen war und nicht. Das ist halt einfach wirklich die lächerlichste, schlechteste Lüge, die er sich hätte ausdenken können. Ich weiß nicht, ich bin mal in so ein, das ist noch gar nicht so lange her, das war irgendwie letztes Jahr, bin ich mal in so ein weirdes Everest History Rabbit Hole reingefallen. Und da, wenn man mal drin ist, das ist wild. Es ist wirklich wild, was auf diesem Berg in den letzten 100 Jahren alles passiert ist. Aber es haut richtig geil hin. Seine Zitate landen in deutschen Meme-Compilations. Rainer auf Wahlplakaten in Deutschland. Ja, denn er hat die Stärke, die es braucht. Oh mein Gott, wer kommt denn da mit 188? Das ist ein Pickup, ein Ford. Er zieht vorbei. Das ist ein Ford Ranger. Werbungen mit Rainers Gesicht oder Stimme. Drachenlord, den es dann erstmals auch als KI-generierte Version gab. Leute ranken seine über die Jahre an. Die Assi-Palme links, das ist auch wild. Das ist auch nur noch wild. Und alles schief geschnitten immer. Auch rechts dieser Sascha Lobo Gedächtnis-Irokese, den er sich da gezimmert hat. Er war auch das Mindeste. Ich glaube, der hat den 500 Euro da gelassen. Ja, das blaue Ding ist auch... gesammelten fragwürdigen Frisuren auf einmal auf TikTok. Drachenlord geht als iranisches Oberhaupt viral. Das ist auch wild. Hatte ich irgendwie, keine Ahnung, Christian Lindner in irgendeinem Wahlwerbespot irgendwie eine Aussage von Reini drin gehabt? Das müsst ihr euch geben. Die waren davor in der letzten Regierung noch an der Regierung beteiligt. Lindner macht Wahlwerbung mit Reini-Spruch und sind jetzt nicht mal mehr im Bundestag. Ja, wenn das nicht Quoten wie das ist, was dann? Aber wenn es die nicht verdient haben, wer dann? Menschenverachtende Dreckspartei. Denn momentan wird das Internet einfach mit diesen Bildern geflutet. Und nein, das ist weder der neue Premierminister von Israel noch das neue iranische Medienoberhaupt, sondern Rainer Winkler, besser bekannt als Rainers Motivationsrede als Tonspur unter Christian Lindners Wahlkampf. Ja, genau. Von Christian Lindner selber veröffentlicht oder TikTok-Edits, in denen Rainer als Held gefeiert wird. Viele, die immer glauben, ja, du bist ja voll der Lappen. Ja, ich bin der Lappen, aber der Punkt, Rainer. Der Witz ist, dass ich immer noch der größte Lappen im Raum bin. Rainer, heutzutage im Internet hättest du eine sehr starke Konkurrenz, das sage ich dir. Ja, egal wie viele Hater mit mir in einem Raum eingesperrt sind, ich bin immer noch der größte Lappen von allen. Auf einmal wird er von den Leuten unironisch eine Legende genannt, während die ursprünglichen Hater jahrelange Frustration... Im Übrigen, wenn ihr euch schon mal gefragt habt, weil Rainer ja öfters einmal alte Streams seht, wenn er dann seine Schwabbelärmchen in die Kamera gehalten hat und gesagt, ich habe hier einen blauen Fleck. Komischerweise, die Hater haben ihn angegriffen, der hat jetzt hier einen Bluterguss und die waren komischerweise immer innen am Arm. Die waren immer innen am Arm und dann denken sie, warum schlagen ihm die Hater eigentlich immer an die Innenseite vom Arm und wie kommen die da überhaupt hin? Ne? Wie diese Blutergüsse da hingekommen sind, haben wir hier gesehen. Eine Legende. Oh, da machen wir hier gleich mal die Wiedergabegeschwindigkeit hinunter. Auf Hälfte. Genau, schauen wir es uns doch mal an. Absolute Metal. Genannt. Während die Jetzt schaut er genau hin, wo seine scheiß ursprünglichen Hater... Oh, habt ihr das gesehen? Der ist hier mit seinen Patschehändchen durch den Zaun gegriffen und ist hier an den Zaun hingekommen mit der Innenseite von seinem Arm. Ah nein. Und offensichtlich hat er hier gerade den Hater angegriffen. Also er greift hier nach draußen durch den Zaun den Hater an.
Und das ist das, was Reini dann gemacht hat die Hater sind hergekommen und haben mich angegriffen. Beweis, hier ist mein Bluterguss am Innenarm. Jahrelang. Ne? Nur um das nochmal sehr, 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 sehr deutlich zu machen, dass das auch wieder eine Räuberpistole war. Frustration und einen anscheinend endlosen Krieg hinter sich hatten, kam eine neue Generation auf einmal auf den Geschmack des Drachens und feierte ihn als Kult- und Meme-Figur. Und genau hier entstand ein Bruch. Ja, da stand definitiv ein Bruch, ne? Da musste ich brechen. Denn während die ganzen TikTok-Leute Rainer einfach nur feierten und ahnungslos alte Clips und Zitate von ihm verbreiteten, wie gut ist diese Grafik? Der Drachenlord Eisberg. Siehst den riesen Eisberg unten und die Dullis schwimmen oben auf der Scholle und checken nichts. Ärgerte sich eine ältere Generation an Hatern, was denn nun aus dem einst so geliebten Drachengame geworden ist. In TikTok-Kommentaren wurde Rainer auf einmal gefeiert und verteidigt. Er habe das alles nicht verdient und seine ahnungslose, dümmliche Art sei ja irgendwie ganz lustig. Welche Größe hat eine größte Hose? Dass die Leute immer auf mein Gewicht anspielen müssen. Nach wie vor trage ich 7xL. Leute benutzten Zitate und Sprüche von... Und im Übrigen, ich habe, bevor es Reini gab, also bevor ich ins Drachengame kam, war es mir nicht bewusst, dass 7xL-Hosen überhaupt existieren. Ich hätte gedacht, Leute in solchen Dingen, die tragen entweder hier so ein Poncho oder müssen sich irgendwie schneidern lassen. Ich hätte nicht gedacht, dass es das überhaupt gibt. Ihm als Insider und Redewendungen im Alltag. Nicht selten trifft man den ein oder anderen Chefarzt, der seine Assistenzärzte mit Metal-Leute begrüßt. Nach Jahren des Hasses. Das ist auch so ein Ding, das ist ein wilder Querschnitt durch die ganze Gesellschaft bei uns. Stieg der Drache auf einmal aus dem Rauch auf. Das Drachengame erlebte eine Renaissance. Und der Drache wird wie immer auferstehen aus dem Feuer, ähnlich dem Phönix. Deswegen Drachenphönix. Das ist auch wieder sowas. Der Drache wird auferstehen wie der Phönix. Das heißt, es ist ein Drache, der wie ein Phönix ist. Dann müsste es Phönixdrache heißen. Ne? Weil das bezeichnende Wort ist immer das erste. Ne? Das ist, wie Weißbier oder dunkles Weißbier. Ne? Es ist ein Bier. Ne? Und besseres Beispiel, Rotwein und Weißwein. Ne? Das erste sagt dir, was es ist. Das erste, wie es ist, das zweite, was es ist. Ne? Es ist roter Wein. Es ist ein Drache, der wie ein Phönix ist. Also, ne? So rief man auf den sozialen Medien im Sommer 2025 zu einem erneuten Schanzenfest auf. Ein Schanzenfest ohne Schanze und ohne Rainer. Und ohne IQ. Einfach einem niedergekommenen Grundstück eines ehemaligen Drachens und der grandiosen Idee, die Schanze einfach wieder aufzubauen. Ja, hätten sie mal machen sollen. Schanze auf, die Schanze auf, die Schanze auf. Ja, als ob einer von denen auch jemals irgendwie einen Spachtel oder Mörtel oder sonst was nur aus der Nähe gesehen hätte. Lokale Rewe in Emskirchen. Baut die Schanze auf, Digga. Ihr könnt euch noch nicht mal einen ordentlichen Testosteronspiegel aufbauen. Wo wollt ihr denn eine Schanze aufbauen? War diesmal etwas besser vorbereitet als letztes Mal und bot am Eingang in großen Mengen Ofenkäse, Monster Energy. Die haben wirklich alle Die ganzen präpubertären Dullis, die da hingemeddelt sind. vorbereitet. Löschzwerge, Monster Energy und absoluter Ofenkäse. Gekühltes Bier sowie andere von Rainers Leibspeisen bereit für plus 4000% Umsatz und um die riesige Schar von Drachenlord-Fans entsprechend zu empfangen. Alter, bei dem Zwingel, da hätte ich aber auch gesagt, hier, die machen hier wieder so eine Gaudi, da kommen hunderte von Leuten, die kommen hier rein, um sich Oberkante voll zu tanken. Nee. Vollbesetzung. Die Leute, ne, alle Mitarbeiter kriegen einen Bonus an dem Tag. Jeder, der da reinkommt, kriegt einen dicken Bonus einfach, ne? Und let's go. Draußen irgendwelche Foodtrucks hingestellt und
Bierverkauf und so weiter und so fort. Da hätte ich ein Volksfest draus gemacht. Man merkte schnell, der Ort hatte nach wie vor eine gewisse Anziehungskraft. Doch diesmal waren es keine angespannten Polizeieinsätze oder ernsthafte Drohungen. Diesmal hatte Rainer Winkler das erste Mal in seinem Leben richtige Fans. Was zitterst du so? Unfassbar. Wenn er sich denkt, wenn der das einfach 10 Jahre später gemacht hätte, hätte er einfach Erfolg gehabt. Er hätte nichts anders machen müssen. Er war einfach 10 Jahre zu früh dran. Weil der Brainrot in unserer Gesellschaft halt einfach 10 Jahre noch gebraucht hat, bis wir auf dieses Behindertenniveau gekommen sind. Unfassbar, ja. Wird der unironisch gefeiert von den Leuten. Ja, ich weiß nicht, wer am nächsten Tag bei denen irgendwie vom Kater besiegt wurde. Was? Schatzfest unseres Herrn, Lord Drachenlord. Herr Winkler! Horden von schwer bewaffneten Polizisten, die den Weg zur Schanze blockierten. Ein Mann, der gewaltvoll umgemettelt wurde. Wie geil wäre das, wenn das der Tulli gewesen wäre, der vorher geschrien hat, ihr werdet mich niemals besiegen. Deckel. Das spürt er morgen, glaube ich. Leute, die sich gegenseitig anmeldelten, ein Mann mit einem Rainer Winkler Kissen und Jugendliche, die Zitate von Rainer durch die Gegend brüllten. Und jetzt stellt euch vor, der Drachenlord höchstpersönlich hätte an diesem Tag mit 5 Millionen Aura das Dorf betreten. Man hätte ihm unter lautem Gegröle gefeiert. Wie ein Echt unscheiß, ich glaube, der wäre da wirklich, das wäre nochmal mit 100 hochpotenzierte Version von dieser Summer Breeze Nummer gewesen. Internationalen Superstar. Dieses Jahr, am 8.8.2026, soll wieder ein Schanzenfest in Emskirchen gefeiert werden. Oh, bitte nicht! Es ist nun wohl anscheinend sowas wie ein neuer, inoffizieller Feiertag in diesem... Lass doch die Leute endlich in Ruhe, die hatten doch jetzt jahrelang genug Terror. Ich meine, hier der Einzige, der jetzt da noch Bock drauf hat, ist hier der Rewe Zwingel. Die jedes Jahr einmal dick den Reibach machen. Aber lass doch die Leute da in Ruhe. Land, der uns durch Rainer geschenkt wurde. Nach dem zweiten Schanzenfest in der Geschichte von Emskirchen entschloss sich die Gemeinde dann dazu, auch noch die letzten Teile des Grundstücks abzureißen, da es anscheinend immer noch eine symbolische Bedeutung hatte. Hat man gemerkt, dass wieder hier mehr Zulauf ist. Es kommen vermehrt Menschen, die aufs Grundstück gehen, die dann, Sie sehen es, vom Dach die Ziegel klauen, von Pflastersteine als Souvenirs mitnehmen. Also es hat scheinbar nach wie vor eine gewisse Anziehungskraft. Ey Leute, ich würde euch den Vorschlag machen, wenn das tatsächlich so ist, baut da ein öffentliches Gebäude drauf. Irgendwas, keine Ahnung. Irgendein Gemeindezentrum oder was weiß ich. Hierher zu kommen. Ich persönlich... Das ist so, dass das überhaupt nicht mehr so aussieht wie jetzt. Ich würde die Drachenschanze detailgetreu an genau der gleichen Stelle nachbauen und ein Drachenlord-Museum aufmachen. Ja, genau! Ein scheiß Drachenlord-Museum. Ein kleines Restaurant rein mit Rainers Leibspeisen, Drachenlord-Merch und kleine dicke Actionfiguren. Stimmt, Merch.
Mit den Einnahmen davon kriegt Rainer dann 50 Jahre Psychotherapie verschrieben und das Restgeld landet. Ja, Rainer kann mich am Arsch, wenn ich das machen würde, dann würde ich sauber, das würde ich sauber mitnehmen, die Kohle. Irgendeiner Tierschutzorganisation, aber gut, mich fragt ja keiner. Es beängstigt mich, wie diese jungen Leute von was begeistert sind. Ihr müsst ja verstehen, aber die Leute sind noch, die sind halt in der Zeit aufgewachsen, da konnte man sich für nichts begeistern, weil da gab es ja nichts. Ne? Das verstehe ich, wie sich jungen Leute für was begeistern können. Digga, dann hattest du eine sehr, sehr traurige Jugend. Oder du bist jetzt schon so gaga in der Rübe, dass du dich nicht mehr daran erinnerst, dass man sich halt, solange man noch irgendwie, keine Ahnung, Freude an der Existenz verspürt, halt für Dinge auch begeistern kann. Ich weiß es nicht. Und die Aussage finde ich einfach wirklich sehr, sehr, sehr traurig. Wie geht die Frau durchs Leben? Also entweder das oder sie ist halt wirklich so engständig, dass sie sagt, nee, die Sachen, die ich geil finde, die sind geil, alles andere ist scheiße, Digga. Den Tränen nahe, weil ich es erschreckend finde, wie viele Leute an so was Sinnlosem Interesse haben. Und so schließt sich der Kreis wieder. Was als ein... Alter, ganz ehrlich, bei den beiden Trullers, da würde ich gerne mal wissen, was die in ihrer Freizeit so machen. Was die in ihrer Freizeit so machen, und dann überall so, an sowas hast du Interesse? An sowas Sinnlosen, wie kann man denn an sowas Interesse haben? Trotteliger Typ mit Kamera begann, wurde zu einem Spiel, einer Real-Life Black Mirror-Folge, ein Spiegel für das, was das Internet anrichten kann und endete wieder bei einem trotteligen Typen mit einer Kamera. Hi guys, Metal People, oder People, weiß nicht genau, wie es ausgesprochen wird. I learn how to... Metal People, Rainer. English today? Wie das Drachengame eines Tages enden wird, kann niemand mit Sicherheit sagen. Ich wünsche diesem Mann einfach, dass er nie wieder in seinem Leben auf die Idee kommt, einen Fuß vor die Kamera zu setzen und sich so lange vom Internet fernhält, bis er irgendwann in Vergessenheit... Alter, ist das Haus aus Inglourious Basterds? Das ist halt... Es geht schon wieder in die Richtung von Rainer, ne? Früher waren es Juden, jetzt bin's ich. Ich lösche mich, wenn sich jeder einzelne Hater in einer Reihe aufstellt und mir einen bläst und ich ihm dann in den Mund komme. Dann lösche ich mich. Ich könnte noch 5 Stunden weiter erzählen und hätte am Ende wahrscheinlich trotzdem nur einen Bruchteil dieser 15-jährigen Geschichte, in der sich Rainer Winkler am Ende selber besiegte, erzählt. Und was man schlussendlich aus dieser Geschichte mitnimmt, darf jeder nach diesem Video selber entscheiden. Ich könnte ja auch YouTube machen. Wir haben mehr als 160 Abonnenten jetzt, Sendler. Geh zum Psychologen und lass dich untersuchen. Irgendwas stimmt mit dir nicht. Und ich habe eins erkannt, so geht's nicht weiter. Ich werde mich jetzt definitiv mit Ernährung auseinandersetzen. Ich werde viel für meinen Körper machen und werde schauen, dass das anders sein wird. Gott kommt zu mir und will von mir gesegnet werden und nicht andersrum. Ich bin das höchste Wesen, was es gibt. Danke, dass ihr mein Leben zerstört. Danke dafür, Blali. Ihr in der Lage seid, euer eigenes Leben besser hinzukriegen. Das hast du ganz allein geschafft. Vielen Dank für all die Jahre der Unterhaltung. Emskirchen, diese Stadt, die muss uns im Geiste bleiben. Ah ja, mit dem Gesichtsfünfer, da müssen wir natürlich aufhören in dem Video. Hier sind wir am Ende vom Video angekommen, ne? Haben wir durchgezogen. Wie lang war es? 1,5 Stunden heute wieder. Oh mein. Okay. Gut, ich muss mir jetzt hier was zu fressen machen. Dann klatsche ich mich. Dann klatsche ich mich vor die Glotze. In diesem Sinne, Leute. Das nächste Video wird wahrscheinlich nicht Rainer bezogen sein. Schauen wir mal, dann sehen wir schon. Ich hoffe, es hat euch Freude bereitet, diese Reise mit mir zu gehen. Wahrscheinlich seid ihr den Weg nicht zum ersten Mal gegangen, habt dieses Ding schon ein paar Mal gesehen. Im Original und vielleicht bei anderen Reaction-Kaspern. Und, ja. In diesem Sinne. Tut nicht, was Reini tut. Metal Love.